Das letzte Mal hatten wir die Dachdecker-Challenge und der liebe Marc hat leider verloren. Ich wünsche dir ganz viel Spaß bei der Bestrafung. Ich werde jetzt mal ziehen. Ach komm, bleib bei mir. Nee, das wird mir zu feucht. Tschüssi Kowski und viel Spaß. Ja, als Dachdecker wird man schon mal nass. Wenn ihr wissen wollt, wie es den anderen Gewerken so geht, dann schaltet doch einfach mal im nächsten Mal ein. Bis zum nächsten Mal.